Und zwar folgt jetzt der zweite Teil meiner Übernachtung im Wald. Ich habe dort hinten irgendwas knacken gehört gerade. Also, good night. Hallo Freunde und herzlich willkommen hier zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Und zwar, ihr seht, ich bin hier in der Natur unterwegs. Der Rucksack ist auch gepackt. Diesmal ein bisschen mehr Equipment mit anderem Loadout. Ich hatte mal Lust, etwas anderes auszuprobieren. Und von der Seite her habe ich mir gedacht, geht's los. Ja, wir haben eine Herausforderung und zwar soll es ganz bald regnen. Von der Seite her müssen wir uns ein bisschen sputen. Einen besten Dank nochmal für dieses wunderbare positive Feedback zu meinem ersten Biwak-Video. Ich verlinke euch das nochmal oben hier. Und ja, von der Seite her würde ich sagen, Freunde, auf geht's und viel Spaß bei dem Video. Allzu viel Zeit bleibt leider nicht mehr. Und zwar ist der Kamera nicht so gut zu sehen. Es wird dunkel. Ich hätte echt nicht gedacht, dass es doch so extrem und vor allen Dingen so schnell dunkel wird. Von der Seite her müssen wir uns ein bisschen sputen, was den Übernachtungsplatz angeht. Weil wir haben heute noch ein bisschen was vor. Und zwar will ich heute noch versuchen, Feuer zu machen. Und ich habe heute ein leckeres Getränk mitgebracht. Und zwar den altbekannten Wikingermet. Und ich dachte, das passt zur Jahreszeit und den will ich natürlich auch warm genießen. Wie gesagt, heute auch eine andere Übernachtungsvariante. Und zwar möchte ich mir noch einen Tarp bauen. Dazu brauche ich noch Heringe. Und ja, insgesamt haben wir noch ein bisschen was vor, dass wir dann zu dem gemütlichen Teil kommen. Aber erstmal heißt es Schlafplatz suchen. So, wir sind hier in einem besagten Waldstück angekommen. Jetzt heißt es halt nur noch eine geeignete Übernachtungsstelle zu finden. Ich denke, ich habe hier eine gute und vernünftige Stelle gefunden. So Freunde, als allererstes werden wir mal unser Shelter aufbauen, weil nicht, dass es dann noch anfängt mit Regnen und wir dann alles im Nassen haben. Von der Seite heißt es erstmal, Priorität Nummer 1 ist Shelterbau. So Freunde, Schritt Nummer 1. Ihr seht, das Tarp ist am Baum mit einer Schnur Paracord befestigt und die längste Seite fixiere ich jetzt erstmal. Und jetzt ist der nächste Schritt, die Seite quasi da zu fixieren, die Seite da zu fixieren. Eine wirklich wunderbare Tarpkonstruktion, die einfach und schnell geht. Und ja, ein Dank geht dann nochmal raus an den Typen auf der Couch. Kann ich auch mal euch verlinken, der hat da einen super Short darüber gemacht. Hat mich sehr fasziniert und ich bin mal gespannt, ob das so super funktioniert. Wir werden es testen. Freunde, ihr seht die Konstruktion. Das Tarp steht. Gerade die Seite hier wird mich wunderbar schützen, sodass ich quasi dann hier schön meine Höhle drinnen ausbreiten kann. Genau, ich würde sagen, das machen wir jetzt auch. So sieht das Lager aus. Elefantenhaut, Isomatte drunter und Schlafsack oben drauf. Das ist wieder mein Winterschlafsack, den ich schon im ersten Biwak-Video sozusagen mit hatte. So Freunde, hier sieht man es, das Tarp in einer fertigen Konstruktion mit Schlafmöglichkeit. Das wird natürlich alles noch mal ein kleines bisschen weiter
drunter geschoben. Das sieht jetzt so aus, aber wir haben hier gut noch ein bisschen Platz, definitiv, sodass der Regen uns die Nacht, falls er kommen sollte, keine Probleme machen wird. So Freunde, Nummer 1 ist erledigt. Ihr seht, das Tarp steht. Jetzt kommen wir zum Thema Feuer. Was brauchen wir dazu? Feuerholz, und da werden wir uns jetzt mal auf den Weg machen. Zurück im Lager hier angekommen. Ihr merkt, es wird echt dunkel langsam. Es zieht auch ein leichter Wind auf. Regnen tut es bisher Gott sei Dank noch nicht. Von der Seite her machen wir jetzt los, bevor es noch ungemütlicher wird. So Freunde, uns mal ein bisschen Licht gemacht. Und zwar habe ich mich jetzt dafür entschieden, doch mein Hobo anzumachen, weil ich einfach finde, das reicht definitiv. So. Stellen wir mal so rum, ein bisschen hier rein. Und dann habe ich hier, ich weiß nicht, ob ihr es ein bisschen erkennen könnt, das Licht ist relativ hell, habe ich so verschiedenste Feuermachsachen drin. Zum Beispiel ein kleines bisschen trockenes, wirklich furztrockenes Holz, weil, ja, falls man halt wirklich, wenn man halt gar nichts hat, dass man halt so einen kleinen Startschuss damit erreicht. So Freunde, ich habe gerade festgestellt, ich habe meinen Feuerstahl einfach verlegt, und ja, wir versuchen jetzt einfach mal das Feuer so anzukriegen. Wir hoffen mal, dass das jetzt reicht und das noch ein bisschen zum Entfachen bringt hier. Das entwickelt sich zu einem schönen Feuerchen, so wie wir es haben wollen. Einwandfrei. Ein kleines Feuer, das ist doch einfach was Herrliches. Wunderbar. Jetzt kommt ein gutes altes Kochgeschirr zum Einsatz. Und als nächstes habe ich noch eine kleine Überraschung, und zwar, es hat hier gebaumelt. Ich weiß nicht, ob es der eine oder andere gesehen hat. Und zwar habe ich hier ein wunderbares, klassisches Trinkhorn mit. Das will ich jetzt lecker mit Met befüllen, und den werde ich mir jetzt schön auf dem Feuer hier am Hobo warm machen, und dann wird es hier in dieses klassische Horn gefüllt. Ach, ich freue mich, Freunde, ich freue mich. So Freunde, ihr seht, der Hobo ist ordentlich am Kochen, und hier bilden sich auch schon die ersten kleinen Blasen. Es fängt jetzt langsam auch immer mehr an zu regnen. Mein Schlafsack ist noch alles trocken. Ich werde das dann natürlich noch ein bisschen weiter drunter schieben. Und ja, aber erstmal lassen wir uns hier unser Trinken schmecken.
sieht ziemlich gut aus. Das qualmt schon ordentlich. Reicht definitiv, um getrunken zu werden. Das heißt für mich, ich lasse jetzt das restliche Feuer einfach ausgehen. Ja, lasse es mir halt einfach gut schmecken. Also Freunde, Prost! Es schmeckt gut, sage ich euch. Und das halt noch bei dieser herrlichen Natur, selbst im Regen. Der macht mir auf einmal überhaupt nichts mehr aus. Es gibt halt richtig Kraft von innen. Und das tut's gut. Also Freunde, Prost! So Freunde, ich mache mir es gerade ein bisschen gemütlich hier in meinem Schlafsack und schlüpfe jetzt rein. Ich werde erstmal mit dem Oberkörper draußen sein, weil ja, es doch relativ warm ist. Es sind glaube ich 11 Grad jetzt aktuell draußen. Oh, es wird bestimmt kalt die Nacht, deswegen werde ich dann wahrscheinlich in der Nacht versuchen reinzuschlüpfen. Von der Seite her wünsche ich euch jetzt gute Nacht und ich würde sagen, wir sehen uns morgen früh wieder. Wenn irgendwas geschehen sollte in der Nacht, melde ich mich natürlich bei euch. Also, good night. Guten Morgen, Freunde. Wir haben es relativ zeitig noch. Und zwar hängt das damit zusammen, ich muss jetzt aufstehen, noch mit ein paar Freunden sozusagen brunchen gehen. Von der Seite her möchte ich relativ zeitig zu Hause sein. Und ich stehe jetzt um 6 rum auf. Wir haben die Nacht ganz gut verbracht. Ich habe keine Rückenschmerzen gehabt. Wir haben wunderbar gelegen. Gut, mit Isomatte und Schlafsack ist auch kein Wunder. Es war eine angenehme Nacht. Ich kann mich echt nicht beschweren. Und ja, von der Seite her würde ich mich jetzt mal einen Abbau machen. Aufgrund dessen, weil es jetzt wirklich relativ doll regnet und ich jetzt nie mit Kamera-Equipment hier rumhantieren möchte, würde ich mich dennoch von euch jetzt verabschieden. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Biwak bei Regen und Wind mit meinem Tarp-Setup und normalen Schlafsack. Ich denke, es war mal was anderes. Auch das Feuer machen im Hobo. Und ja, ihr könnt da gerne mal in die Kommentare schreiben, was euch gefallen hat und was euch auch nicht gefallen hat. Für Tipps und Tricks bin ich gerne offen. Wie gesagt, ich wollte mal eine andere Variante ausprobieren. Ob das meine Lieblingsvariante wird, weiß ich nicht. Und ob ich nicht doch lieber das Biwakzelt bevorzuge. Von daher, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da. Und natürlich würde ich mich über ein Abo freuen. Von der Seite her wünsche ich euch einen wunderschönen Tag. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Und ich werde jetzt erstmal abrödeln. Also, ciao. Talk.